Perfekt! Moffe! Moffe in einen Heißluftballon! Willkommen zu meiner Geburtstagsfeier! Moffe in einen Heißluftballon! Mila! Dir dein Geburtstagsgeschenk! Danke, Papa! Schau, Moffe! Papa hat mir einen Ballon zum Geburtstag geschenkt! Oh! Oh nein! Der Wind hat mein Geschenk weggeweht! Wir fliegen hinterher, Moffe! Moffe, flieg! Nimm dein Fernglas mit, Mila! Danke, Papa! Tschüss! Tschüss! Hm! Ah! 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 Du bist nicht mein Ballon! Ha! Ah! Wir suchen weiter nach meinem Ballonmorpel Tschüss Mein Ballon Oh Hi Oh, hallo Ich habe irgendwo hier meinen Hut verloren Aber wo? Hm Ah Da ist er ja Bitte schön Vielen lieben Dank Kein Problem Viel Glück bei deiner Suche Tschüss Oh Wow, ein Luftschloss Und da ist mein Ballon Wir fliegen hoch Hä? Oh Ja Endlich ist jemand Zu meiner Party Zu meiner Party gekommen Äh, Herr Wolke Kann ich den Ballon haben, bitte? Es ist mein Geburtstagsgeschenk Dein Geburtstagsgeschenk Dein Geburtstagsgeschenk? Ich dachte, jemand hätte ihn mir geschickt Zu meinem Geburtstag Es ist auch dein Geburtstag? Danke Tschüss Tschüss Der Arme Herzlichen Glückwunsch Schmieler Wir müssen jetzt sehr vorsichtig sein Das ist meine große Box Furchterregender Monster Schmieler Oh nein Ich muss die Polizei rufen Muffel mit Monstern spielen Nein, Muffel Hallo? Hi Ein paar meiner bösen Monster sind vorhin entwischt Schon unterwegs Muffel, die Monster haben Angst vor dir Du bist ein furchteinflößendes Monster Muffel, furchteinflößend? Die Monster finden dich furchteinflößend Ich nicht Ich finde, du bist ein Kuscheltierchen Man darf Leute nicht erschrecken, Monster Muffel Muffel, verwandel dich zurück Muffel ist kein echtes Monster Muffel? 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 Die Monster aus dem Zaubertier- genocide Muffel ist kein echtes Monster Ha, die echten Monster. Hör auf, alle zu erschrecken, ihr Monster. Erschreck mich doch nicht so. Hey, die Monster haben Angst vor Morphel. Du bist ein feuchteinflüßendes Monster. Ihr müsst keine Angst vor Morphel haben. Er ist ein Freund von mir und er ist eigentlich ganz süß und weich. Hier, streichelt ihn. Seht ihr? Es ist nicht schön, Angst zu haben. Ist das nicht wahr, Monster? Ihr solltet auch niemanden ängstigen. Ich finde, die Monster sollten Leuten helfen, keine Angst vor gruseligen Sachen zu haben. Ja, so wie ich euch geholfen habe, keine Angst vor Morpheln zu haben. Ich habe Angst vor dem Arzt. Das Monster hat keine Angst vor dem Arzt. Du musst auch keine Angst haben. Ich habe Angst vor dem Radfahren. Das Monster hilft dir, keine Angst zu haben. Morphel. Morphel. Ich habe Angst im Dunkeln. Morphel hat auch Angst. Aber unsere neuen Freunde helfen uns, weniger Angst zu haben. Morphel. Morphel. Morphel in einen Delfin. Delfine lieben nichts mehr als zu spielen. Morphel. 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 Das ist gemein. Der Ball gehört den Delfinen. Tja. Wir sind Piraten. Und wir lieben es, gemein zu sein. Wir müssen den Delfinen ihren Ball zurückholen. Delfine lieben nichts mehr als zu spielen. Ja, wir holen den Ball zurück. Hä? Was ist das? Da steht, diese Flasche führt uns zum Schatz des Neptun, König der Meere. Wow! Folgt mir. Folge ihm zum Schatz, Pirat Phil. Wir sind Piraten und wir lieben Schätze. Wow! Der Fisch hält an. Der Schatz muss hier sein. Ich bin Neptun, König der Meere. Wenn ihr meinen Schatz wollt, müsst ihr eine Aufgabe bestehen. Schaut ihr es bis zum Ende des magischen Wasserstroms. Bekommt hier meine Chance. Etwas höher, Morphel. Ich hab ihn fast. Schau, Morphel. Hier ist der Ball. Oh nein! Hallo, kleiner, roter Freund. Du hast meine Aufgabe bestanden. Zur Belohnung bekommst du meinen Schatz. Mit dieser Krone bist du Herr über die Meere. Mit dieser Krone bist du? Wow! Die Delfine lieben es zu spielen, aber wir haben den Ball nicht zurückgeholt. Jetzt haben sie nichts, womit sie spielen können. Wir müssen jetzt nach Hause gehen, Delfine. Problem genießt! Bye-bye! Mit meiner neuesten Erfindung kehre ich die Schwerkraft aller Objekte um, die ich seppe. Zappe mich, Professor Rashid. Morphe auch! Mit diesem Spiegel kann ich mich selbst zappen. Oh, rümpelnde Reagenzgläser. Ich hab den Zappern nicht gesappt. Das ist unsere Chance. Oh nein! Ab sofort werden wir die Schwerkraft-Banditen sein. Morphe, los, ihnen nach. Wir müssen die Frau retten, Morphe. Wir müssen die Banditen jagen, Morphe. Morphe! Nicht in meiner Stadt! Oh nein! Morphe! Morphe in ein Flugzeug! Oh nein! Morphe! Morphe in ein Flugzeug! Oh nein! Morphe! Schau, Sie sind beim Zaubertier-Geschäft! Mit diesem Zapper können wir alle Zaubertiere klauen! Ich seh heute mächtig gut aus. Meinst du nicht, Herr Spiegel? Ja, allerdings. Her mit allen Zaubertieren! Nein! Nein! Der ist für uns! Mein Wachstumsstrahl kann diese Pflanzen in große Bäume verwandeln. Das ist so cool! Bei meinen Reagenzgläsern, die Batterie wird schwach. Das hat man davon, wenn man billige Kopien kauft. So, jetzt aber! Schau mal! Ein riesiger Vogel! Keine Sorge, den schrumpfen wir wieder. Oh nein! Es funktioniert nicht! Morphel! Morphel, einen Pterodactylus! Ein riesiger Vogel? Nicht in meine... Ey! Gib mir das Sandwich zurück! Ich hoffe, es liegt dir schwer im Magen! Er sucht nach noch mehr zu fressen! Locken wir ihn aus der Stadt! Hey, Vögelchen! Schau mal! Schnell, Morphel! Morphel! Schau, Morphel! Es ist Farmer Bobs Farm! Hier hat der Vogel genug zu fressen, bis Professor Raschid kommt. Wo ist mein Mais? Nur noch ein Maiskolben übrig! Hm, wir kümmern uns darum! Wahnsinn! Ein riesen Maiskolben! Toll! Mila! Morphel! Wir brauchen eure Hilfe! Mein Vater hat sich am Fuß verletzt und kann daher seine Preise nicht mehr verteilen. Morphel! Morphel in ein Motorrad! Warten Sie! Sie haben diesen Preis gewonnen! Kommen Sie zurück! Mila und Morphel werden dir helfen, Papa! Toll! Pack die Preise ein und dann nichts wie los! Wow! Morphel, dafür brauchen wir etwas Größeres! Morphel in einen Lastwagen! Schaut! Da ist unser erster Sieger! Sie bekommen den Preis für den süßesten Hund! Sie bekommen den Preis für den besten Zerfer! Sie bekommen den Preis für den besten Mechaniker! Aber hier steht hübsches Mädchen! Nein, Morphel! Das ist falsch! Er bekommt den Preis für den besten Mechaniker! Nein, nein, nein! Schon okay! Äh, ich behalte den hier! Sie bekommen den Preis für das beste Wolkenmonster! Wolkenmonster! Aber ich bin das einzige Wolkenmonster! Ich danke euch ganz herzlich, Mila und Morphel! Wir haben alle Preise verteilt! Nein, Papa! Ein Preis muss noch vergeben werden! Der Preis für den besten Papa! Guten Morgen, Morphel! Ein Krokodil! Morphel, hilf mir! Morphel, einen Elefanten! Aum, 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 aum! Ja! Gut gemacht, Morphel! Aber wie wurde aus meinem Zimmer so schnell ein Dschungel? Gehen wir runter und sehen nach Daddy! So bleiben! Danke für die schönen Fotos! Du kannst jetzt weiterziehen! Morphel! Morphel, einen Löwen und verjage den Tiger! Größer, Morphel! Wow, das war großartig! Danke, dass du mich gerettet hast! Ich kann es kaum erwarten, diese tollen Fotos zu entwickeln! Hey, gib sie wieder her! Wie findet ihr den neuen Garten, den ich mit Papa Dschungel geschaffen habe? Großartig! Sieht toll aus, Daddy! Aber Papa Dschungels Magie hat das Haus in einen riesigen Dschungel verwandelt! Hä? Affen? Hm, vielleicht sind wir zu weit gegangen! Er ist auf dem Dach! Morphel! Morphel, einen großen Affen! Papa Dschungel! Du musst aufhören! Dieser Dschungel wird einfach viel zu gefährlich! Ah, ein Krokodil! Bargy, Bargy, rette mich! ja, ja, dieses Mal etwas kleiner! Papa Dschungel? Wie schön! Oh, ein Schmetterling! Yay! Jetzt bauen wir! Was ist das für ein Krach? Oh, hallo, Mr. Vanderbus! Wir bauen ein Baumhaus! Das wird unser Clubhaus! Ein Clubhaus? In einem Baum? So ein Unsinn! Ein Baumhaus zu bauen ist nicht einfach! Sowas könnt ihr gar nicht! Ich glaube schon, Mr. Vanderbus, Sie werden sehen! Zuerst müssen wir alle Bretter auf die richtige Länge schneiden! ich glaube, eine Schere ist nicht stark genug dafür! Mopfe? Mopfe in eine Säge! Jetzt bauen wir sie zusammen! Schau dir diese Amateure an, Bucky! Ich glaube, dafür brauchen wir Nägel! Mopfe? Mopfe in einen Hammer! Das ist doch niemals ein Baumhaus! Es hat noch nicht mal ein Dach! Nun, so schlecht sieht es nicht aus, denke ich! Und jetzt machen wir daraus ein echtes Baumhaus! Mopfe! Mopfe in einen Kran! Kran? Ja, Kran! Kran, Kran, Kran! Ui! Juhu! Ja, ja, ja! Zieh dir das an, Bucky! Das ist tatsächlich ein Baumhaus! Halt! Gib mir das Passwort! Hm... Mopfe weiß nicht! Das Passwort ist Mopfe! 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 Yay! Das ist das allerschönste Baumhaus, das ich je gesehen habe! Komm, Mopfe! Wir holen April und Troy und feiern eine Party in unserem neuen Clubhouse! Was ist das Passwort? Das Passwort ist Mopfe! Falsch! Das ist das Passwort für deinen Club! Wenn du das Passwort für meinen Club nicht kennst, tja, kommst du nicht rein! Hm, dann macht unser Club hat ein Picknick im Gras und keine Party im Clubhouse! Hallo, Bucky! Willst du zum Club gehören? Äh, kann ich auch zu eurem Club gehören? Natürlich, Mr. Vanderbus! Das ist toll! Warum feiern wir dann nicht eine Party im Clubhouse? Das ist toll! Warum das ? ist ist ein